Leute, es geht um Folgendes. Und zwar haben wir im Bad einen, ich nenne es mal mittelmäßigen Schaden. Wasser kommt von der Dusche durch die Fliesen, durch die Fugen durch. Aufgrund dessen müssen wir es jetzt ausbessern, Fliesen raustun, Kleber von den Fliesen wegmachen. Falls ihr auch mal das gleiche Problem habt, gebe ich euch einen Tipp. Ich habe hier schon mal ein bisschen vorgearbeitet. Hier war alles komplett voll mit diesem Fliesenkleber. Mit diesem Multitool und einer entsprechenden Hartmetallscheibe, Diamantscheibe, geht es optimal. Und zwar als erstes längs und horizontal, wie ihr wollt, einfach querfeldein Striche reinziehen, reinschneiden, dass ihr in der Art Gitter habt. Danach das Multitool planmäßig von hier nach da, wo ihr wollt, einfach schabemäßig abtragen. Ich mach's mal vor. Das heißt, wenn ihr keine neue Fliese kaufen wollt und ihr die im Ganzen rausbekommt, ab vom Boden oder von der Wand oder sonst irgendwie, wäre das die beste Methode, die Fliese wieder grundauf sauber zu kriegen von unten und sie wieder neu einzusetzen. Probiert's aus.